hab ich mich wirklich vertan. Ist es. Ha. Ja, im Wind kannst schon mal durcheinander kommen. Ja, man muss immer alles dabei haben heutzutage. Auch beim Wirt, vor allem beim Wirt. Aber da ist nix mehr los bei die unseren. Da ist nimmer so bummvoll wie früher. Gestern war's wieder bummvoll. Im Biergarten. An jedem Tisch ein Gast. Spielt mit dem anderen Tisch Karten. Nicht jeder ist als Gast noch gern gesehen heutzutage. Weil bist du nicht 3G, bist du draußen mit einem Schlag. Ein Gesunder, der gilt nix, ein Getesteter schon. Da darf er auch husten und rotzen, krank sei sowieso. Gecheckt auf sei Gesundheit und mit Masken im Gesicht verzählt man sich lautstark gegenseitig sei Geschicht. Am Boden liegen die Masken auf die Nacht umeinander, landen in der Isar oder werden halt verbrannt. So bummvoll wie früher ist kein Biergarten mehr. Mit der ganzen blöden Geschicht ist schon ein ganz schönes Malär. In dem Sinn, bitte weiter schlafen.